Secret, der Baden-Württemberger Hengst des Jahrgangs 2014 vom Sechuan, St. Moritz und Rotspon. Mit diesem vornehmen auftretenden Youngster bieten wir Ihnen einen ganz besonderen Neuzugang für die Decksaison 2017. Eine hervorragende Typbrillanz sowie ihm in die Wiegel gelegtes außergewöhnliches Bewegungspotenzial lassen diesen Sohn des Triple-Weltmeisters Sechuan zu einer absoluten Ausnahmeerscheinung werden. Deine drei Grundgangarten weisen im Gleichmaß einen hohen Seltenheitswert auf. Schritt, Trab und Galopp von allerhöchster Güte. Noch sehr in den Kinderschuhen steckend und besonders schonend aufgewachsen, lässt dieser Hengst bereits nach nur wenigen Trainingsimpressionen die Münder offenstehen. Kaum zu übertreffende Rittigkeitswerte runden dieses beeindruckende Modell ab. Seine außerordentliche Grundqualität wird gepaart mit einem zweifellos, erfolgsverwöhnten Pedigree, welches keine Wünsche offen lässt. Aushängeschild des Stammes der Sudet ist brandaktuell der amtierende Bundeschampion der fünfjährigen Dressurpferde und Weltmeisterschaftsfinalteilnehmer Lordwoods Dancing Diamond. Zudem reihen sich bereits 38 gekörte Hengste aus diesem Mutterstamm auf. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 ZDF für funk, 2017 Durch die genetische Blutkombination der Extraklasse in diesem Vorzeigepedigree gepaart mit der hohen Leistungsbereitschaft dieses Rohrdiamanten, bieten wir dem versierten Dressurpferdezüchter von heute somit eine ganz besondere Offerte.